Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video zu den Fragen des Tests Leben in Deutschland. Heute beschäftigen wir uns mit den Fragen 81 bis 100. 81. Wer wählt den Bundeskanzler, die Bundeskanzlerin in Deutschland? A. Der Bundesrat, B. die Bundesversammlung, C. das Volk, D. der Bundestag, D. der Bundestag. 82. Wer leitet das deutsche Bundeskabinett? A. Der Bundestagspräsident, die Bundestagspräsidentin, B. der Bundespräsident, die Bundespräsidentin, C. der Bundeskanzler, die Bundeskanzlerin, D. der Bundesratspräsident, die Bundesratspräsidentin, C. der Bundeskanzler, die Bundeskanzlerin. 83. Wer wählt den deutschen Bundeskanzler, die deutsche Bundeskanzlerin? A. das Volk, B. die Bundesversammlung, C. der Bundestag, D. die Bundesregierung, C. der Bundestag. 84. Welche Hauptaufgabe hat der deutsche Bundespräsident, die deutsche Bundespräsidentin? Er, sie, A. regiert das Land, B. entwirft die Gesetze, C. repräsentiert das Land, D. überwacht die Einhaltung der Gesetze, C. repräsentiert das Land. 85. Wer bildet den Deutschen Bundesrat? A. die Abgeordneten des Bundestages, B. die Minister und Ministerinnen der Bundesregierung, C. die Regierungsvertreter der Bundesländer, D. die Parteimitglieder, C. die Regierungsvertreter der Bundesländer. 86. Wer wählt in Deutschland den Bundespräsidenten, die Bundespräsidentin? A. die Bundesversammlung, B. der Bundesrat, C. das Bundesparlament, D. das Bundesverfassungsgericht, A. die Bundesversammlung. 87. Wer ist das Staatsoberhaupt der Bundesrepublik Deutschland? A. der Bundeskanzler, die Bundeskanzlerin, B. der Bundespräsident, die Bundespräsidentin, C. der Bundesratspräsident, die Bundesratspräsidentin, D. der Bundestagspräsident, die Bundestagspräsidentin, B. der Bundespräsident, die Bundespräsidentin. 88. Die parlamentarische Opposition im Deutschen Bundestag A. kontrolliert die Regierung, B. entscheidet, wer Bundesminister, Bundesministerin wird, C. bestimmt, wer im Bundesrat sitzt, D. schlägt die Regierungschefs, Regierungschefinnen der Länder vor, A. kontrolliert die Regierung. 89.
Wie nennt man in Deutschland die Vereinigung von Abgeordneten einer Partei im Parlament? A. Verband, B. Ältestenrat, C. Fraktion, D. Opposition, C. Fraktion. 90. Die deutschen Bundesländer wirken an der Gesetzgebung des Bundes mit durch A. den Bundesrat, B. die Bundesversammlung, C. den Bundestag, D. die Bundesregierung, A. den Bundesrat. 91. In Deutschland kann ein Regierungswechsel in einem Bundesland Auswirkungen auf die Bundespolitik haben. Das Regieren wird a. schwieriger, wenn sich dadurch die Mehrheit im Bundestag ändert, b. leichter, wenn dadurch neue Parteien in den Bundesrat kommen, c. schwieriger, wenn dadurch die Mehrheit im Bundesrat verändert wird, d. leichter, wenn es sich um ein reiches Bundesland handelt, c. schwieriger, wenn dadurch die Mehrheit im Bundesrat verändert wird. 92. Was bedeutet die Abkürzung CSU in Deutschland? A. Christlich-Sichere Union, B. Christlich-Süddeutsche Union, C. Christlich-Sozialer Unternehmerverband, D. Christlich-Soziale Union, D. Christlich-Soziale Union. 93. Je mehr Zweitstimmen eine Partei bei einer Bundestagswahl bekommt, desto a. mehr Sitze erhält die Partei im Parlament, b. weniger Erststimmen kann sie haben, c. mehr Direktkandidaten der Partei ziehen ins Parlament ein, d. größer ist das Risiko, eine Koalition bilden zu müssen, a. mehr Sitze erhält die Partei im Parlament. 94. Ab welchem Alter darf man in Deutschland an der Wahl zum Deutschen Bundestag teilnehmen? A. 16, B. 18, C. 21, D. 23, B. 18. 95. Was gilt für die meisten Kinder in Deutschland? A. Wahlpflicht, B. Schulpflicht, C. Schweigepflicht, D. Religionspflicht, B. Schulpflicht. 96. Was muss jeder deutsche Staatsbürger, jede deutsche Staatsbürgerin ab dem 16. Lebensjahr besitzen? A. einen Reisepass, B. einen Personalausweis, C. einen Sozialversicherungsausweis, D. einen Führerschein, B. einen Personalausweis. 97. Was bezahlt man in Deutschland automatisch, wenn man fest angestellt ist? A. Sozialversicherung, B. Sozialhilfe, C. Kindergeld, D. Wohngeld, A. Sozialversicherung. 98. Wenn Abgeordnete im Deutschen Bundestag ihre Fraktion wechseln,
A. Kann die Regierung ihre Mehrheit verlieren? B. Dürfen sie nicht mehr an den Sitzungen des Parlaments teilnehmen? C. Muss der Bundespräsident, die Bundespräsidentin zuvor ihr Einverständnis geben? D. Dürfen die Wähler, Wählerinnen dieser Abgeordneten noch einmal wählen? A. Kann die Regierung ihre Mehrheit verlieren? 99. Wer bezahlt in Deutschland die Sozialversicherungen? A. Arbeitgeber, Arbeitgeberinnen und Arbeitnehmer, Arbeitnehmerinnen. B. Nur Arbeitnehmer, Arbeitnehmerinnen. C. Alle Staatsangehörigen. D. Nur Arbeitgeber, Arbeitgeberinnen. A. Arbeitgeber, Arbeitgeberinnen und Arbeitnehmer, Arbeitnehmerinnen. 100. Was gehört nicht zur gesetzlichen Sozialversicherung? A. Die gesetzliche Rentenversicherung. B. Die Lebensversicherung. C. Die Arbeitslosenversicherung. D. Die Pflegeversicherung. B. Die Lebensversicherung. Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.